Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in der Türkei. 2006 wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern bietet die schöne Villa eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern. Die Villa hat einen Kaufpreis von 139.000 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.